Hallo zusammen und willkommen zum neuen Video. Heute schauen wir uns das neue Lauterbach-Modul an, FELV, mit dessen Hilfe wir FEM-Berechnungen durchführen können. Das Modul ermöglicht uns nun mit LV-Modulen FEM-Berechnungen durchzuführen. Das Ganze funktioniert durch eine Verknüpfung mit der COMSOL-App und die Eingabewerte werden über das LV-Modul selbst getätigt. Die Berechnung und die Ergebnisdokumentation ist dann in COMSOL möglich. Hier sind die verschiedenen Eingabewerte im LV-Modul nochmal aufgelistet. Das werden wir uns jetzt aber gleich direkt anschauen. Die Bezeichnung FELV ist die allgemeine Schnittstelle von COMSOL und unseren LV-Modulen. Wir berechnen jetzt einmal nach AD 2000 und unsere Werkstoffe sind ebenfalls darüber definiert. Nun habe ich mal eine Beispieldatei geöffnet. Den Link dazu finden Sie auch in der Beschreibung. Und hier ist schon mal ein fertiges Beispiel gezeigt für einen Klöpperboden mit Stutzen. Wir geben zunächst die Randbedingungen ein. Danach definieren wir unsere Werkstoffe. Unsere Geometrien geben wir ein. Und zu guter Letzt noch unsere Zusatzlasten am Stutzenende. Anhand all dieser Daten, die wir eingegeben haben, können wir nun die COMSOL-App über diesen Button hier oben starten. Hier sehen wir nun die Oberfläche von COMSOL und hier ist noch ein altes Beispiel geladen. Jetzt können wir über den Button Lese Daten, können wir unser eben generiertes Modul in die COMSOL-App einlesen und wir werden nun eine Verknüpfung herstellen. Unser neuer Klöpperboden ist jetzt hier geladen und wir sehen links, alle Eingabewerte wurden übernommen. Und hier können wir nun uns verschiedene Dinge ansehen. Wir haben einmal Plot Modell, Plot Netz und wir können Berechnungen durchführen. Durch Klicken auf Berechnen führt das Programm die FEM-Berechnungen durch. Unsere Berechnungen sind nun abgeschlossen und wir können hier die einzelnen Ergebnisse uns ansehen. Hier finden wir das Netz, in das das Modell unterteilt ist. Die Schale an sich können wir uns auch als 3D-Modell ansehen. Die Verformungen sind hier dargestellt und ebenfalls die Misesspannung für die einzelnen Komponenten. Mit einem Klick auf Dokumentation wird uns ein Word-Dokument mit allen Ergebnissen erstellt. Nun haben Sie gesehen, wie man anhand von LV-Modulen auch FEM-Berechnungen durchführen kann. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.